Begrüßt dich zurück in Skyrim. Wir sind da in Volunruud, oder wie das heißt. Müssen später irgendwann einmal zurückkehren und diesen Draugr erledigen. Und uns fehlt etwas, dass wir durch diese eine Tür kommen. Was genau? Ich weiß es nicht. Weil Skyrim, wie ich schon mal gesagt hab, bietet ja nix. Was ist denn da? Aber ich glaub, das Zeltsymbol da, das ist eigentlich im Prinzip auch nur so, ja, so eine beheimatete Beheimatung für die Riesen, oder? Ja, wir schauen es uns einfach einmal an. Oh. Da ist ein bisschen was Größeres. Was ist da? Ah, das ist Weißlauf, oder? Mei. Wisst ihr, an was ich mich jetzt grad erinnert fühl? So, wenn ich mir das jetzt so anschau. An The Long Dark. Schön. Oh, das schaut noch besser aus. Geil. Wisst ihr was, wir gehen einfach weiter, weil sonst steh ich da jetzt noch stundenlang umetum. Da ist ja auch was, schau. Ja, die Hauptstory können wir eh irgendwann einmal weitermachen. Mag ich jetzt nicht. Sorry. Boah. Boah. Kaiserlicher? Hä? Orkisch. Oh. Ich stecke mal die Waffen weg. Was kann ich denn jetzt machen? Wir sind 5 Kilo zu beladen. Wir sind beladen wie Sau. Weißt was, wir werden einmal da unserer tapferen Kriegerin, werden wir mal was zum Essen geben. Tomate, Wein. So. Jetzt ist sie wieder gut genährt und bringt die Darmflora auch gleich in Bewegung. So. Also immer diese Gespräche da über die Innereien und Gedärme, gell? Ein feines Tuch. Das ist noch nicht alles. Lager Stille Monde entdeckt. Hä? Okay. Da müssen wir uns dann einen anderen Weg reinsuchen. Wenn ich nicht so neugierig wär, wär das Leben nur halb so schwer. jemand? Das sind zu dritt. Ich werd jetzt einmal speichern. Das kann interessant werden. Heiter, heiter, eiter, geht's weiter mit Eiter. Wo sind denn die drei Affen? Zeit zu sterben. Was? Sterben bringt Erben? Ja sicher. Logisch. Aha. Komm her. Ja. Au. Nehmen Sie den Mund nicht zu voll, Madame. Weil die Feigwarzen hat ma gleich einmal. Hua! Ja! Noch zwei von den Deppen. Oh. Bitte was? Die Pest soll mich holen? Was? Die Pest soll mich holen? Dass sowas gibt, ha? Waren das da jetzt alle? Und ich bin gleich wieder überladen. Stab der Zombies. Geiler Meiler. Ich bin überladen. Hi, hi, hi. Leck mich am Arsch, heast. Was hast du dabei? Den können wir mitnehmen. Was ist da herinnen? Orkisches Schwert, geil. Oh, oh. Was ist das? Mondeisenschwert. Toll. Jetzt bin ich mehr als wie nur überladen. Warte mal. Können wir da nicht vielleicht orkisch? 19. Ja. Jagdbogen. Wie hat der? 8. Und der hat 9. Mach ma. Wir werden müssen etwas ablegen. Oh. Na. Ja. Die hat 33, die können wir aber, wenn sie es verkaufen, die Mod. Warte mal. Naja, unsere rassige Kriegerin. Na gut, hätten wir das auch geklärt. Das brauch ich nicht. Ich will das wieder. Können wir irgendwas schleifen? Nö, können wir nicht. Toll! Und in der Schmiede können wir auch nix herstellen, ne? Ja, dauert noch ein bissel, bis wir uns das Haus kaufen können. Das ist mir alles zu bieder und zu blöd. Wurscht. Wir legen ein bissel was in die Truhe, was wir nicht brauchen. So, Waffen. Na, nicht. Was hab ich jetzt angelegt? Nehmen wir wieder mit. Waffen. Und zwar ob ich ein paar Probleme hab. Die wiegt 20 Kilo. Eine da braucht ma nimmer. Gut, und somit hat sich die Mod aa erledigt. Und wir lassen den da. Waffen. Was könnt ich denn da lassen? Den da. Sehr gut. Hinein ins Lager. Ich will entdecken. Oh. Geile Sache. Mehr is da net. Jetzt bin ich aber enttäuscht. Na ja gut, wenigstens der Loot hat sich ausgezahlt. Ah, schau, da unten is auch was. Wenn uns nicht wieder gleich die Fresse poliert wird. Na, da können wir reingehen, schau. Ist da jemand? Ah. Mädel, ich weiß ja Ehrgeiz zu schätzen. Wirklich. Und ich weiß auch deine Liebe zu schätzen. Aber so wird es nix. Da bin ich, du kleine Kr... Wow. Das war ein schnelles Ende. Na gut. Und wir sind schon wieder überladen. Aber gleich. Ja, das ist immer so schwierig, sich von Sachen zu trennen. Man weiß ja nie, für was man's später mal braucht. Ist da jemand? Oh na. Ah, da ist Camp. Boah, warum holt denn das so viel aus? Wow. Ah, irgendwann zur Ruhe setzen, auf einer schönen Insel. Hab ihm doch gesagt, er soll einfach das Gold ausrücken. Aber hat er zugehört? Natürlich nicht. Immer müssen sie sich wehren. Ja, wirklich, was heißt, immer müssen sie sich wehren? Was war das? Na, wo ist er? Au! Warte mal. Wir haben eh gespeichert. Probieren wir mal ein paar andere Waffen aus. While the moons are out, burns the target for 15 points. Ich probier's einmal. Huhu. Was wollt ihr machen? Hä? Was wollt ihr machen? Huhu. Fangt ihr jetzt an zu heulen? Lassen wir die Spielchen. Mädchen. Boah, das is gut, die Waffen. Na, gegen den net. Au! Keine Spur von ihnen. Was is denn mit der bitte los? Okay. Kann's jetzt aber bitte net sein, oder? Wart einmal ganz kurz. Oder bin ich für das noch e bissel zu schwach unterwegs? Ihr habt euch eine schlechte Zeit zum Verlaufen ausgesucht. Na wirklich? Au! Lassen wir die Spielchen. Das war knapp. Boah! Bist du deppert? Ich liebe gute Kämpfe. Also die Tante da aus, ha? Keine Spur von ihnen. Ja. Wow, also die Tante da aus, ha? Aber da, ich will mir jetzt aber net stundenlang da damit anärgern. Wow. Ja, wisst ihr was? Wir gehen weiter leveln. Irgendwo hin. Vielleicht, vielleicht, vielleicht. Aber irgendwie zipft mir das jetzt an. Das. Irgendwie dreht mir mein Ego grad an Strick. Dir sag ich's. Oder is die Rüstung, was wir anhaben, scheiße, das kann natürlich auch sein. Warte mal, Bekleidung. Na, Rüstungswert 72. Ich hab keine Ahnung. Wir kommen wieder. Also das ist jetzt schon die zweite Adresse, wo wir nochmal hin müssen später. Ah, die Riesen. Ja, die sollen ruhig weiter dahin weg. Das war ganz klar. Ih. Autsch. Da is was, schau. Genau in die Richtung. Redorans Zuflucht entdeckt. Sollen wir das heut machen? Schauen ma mal eini. Also das mit den... Ah, okay, das is wieder a bissel was Größeres. Hund! Hundefleisch. Dog meat. Ich Kopfgeld bezahlen. Die Stadt als freier Bürger. Hab euch! Echt? Könnt ihr Ja. heulen, hä? So. Wow. Was hat der eingesteckt? Ha, ha, ha. Spiel, don't go me on my nerve. Dir sag ich's. So. Tomaten. Dass sowas gibt, ha? Ist da jemand? Dass manche nicht das tun, was sie von verlangen. Also das ist wirklich... Ich bin entsetzt, Moppel. Boah! Okay. Glückstreffer. Boah! Was is denn in der Gegend bitte los? Fuß! Ist das alles, was ihr könnt? Nee, ich könnte mehr, wenn man mich lässt. Brav, Mädel. Puh. Okay. Wow. Okay, ich hätt gesagt, das Level verteiln ma und dann speichern ma da. Auf Tab war das, genau. Boah. Und zwar, ich möchte dringendst einhändig verbessern. Kampfhaltung. Mächtige Angriffe, weniger Ausdauer, okay. Angriffe mit zwei Waffen. Haben ma noch irgendwas, wo ma a bissel mehr... Wo haben ma denn die leichte Rüstung? Wart einmal, wo is denn das? Da. Rüstungswert 40 %. Passt. Wahnsinn. Hehe. Na gut, Redorans Zuflucht. Geht's da nicht weiter, oder war das alles? Naja, wurscht. Wir sind fertig da herinnen. Ich glaub, da gibt's ja nix Gescheites mehr. Na gut. Na, was is, hä? Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist beim nächsten Mal wieder dabei. So. Und mit diesem schönen Ausblick pfiat euch und bis zum nächsten Mal. Baba.